Hallo meine lieben Kinder. Ich werde jetzt einige Fragen stellen. Probiert mal bitte diese Fragen beantworten. Was ist das? Das ist der Hund. Wie ist der Hund? Der Hund ist weiß. Wie ist dein Hund? Mein Hund ist braun. Was ist das? Das ist die Katze. Wie ist die Katze? Die Katze ist weiß. Wie ist deine Katze? Meine Katze ist grau. Was ist das? Das ist die Maus. Wie ist die Maus? Die Maus ist weiß. Wie ist deine Maus? Meine Maus ist grau. Was ist das? Das ist das Huhn. Wie ist das Huhn? Das Huhn ist weiß. Wie ist dein Huhn? Mein Huhn ist braun. Ist das Huhn? Ja, das ist das Huhn. Ist das der Hund? Ja, das ist der Hund. Ist das die Maus? Ja, das ist die Maus. Ist das die Katze? Ja, das ist die Katze. Ist das der Hund? Nein, das ist nicht der Hund. Das ist die Maus. Ist das die Maus? Nein, das ist nicht die Maus. Das ist der Hund. Ist das die Katze? Nein, das ist nicht die Katze. Das ist das Huhn. Ist das Huhn? Nein, das ist nicht das Huhn. Das ist die Katze. Dankeschön. Das war's für heute. Tschüss.